Schnucki, Christina! Nein, ich muss das nicht Schnucki, Schnucki ist her. Schau, dass du nicht wieder runterhängst. Ja! Andi! Ja, da! Topfpflanzen und Schnittblumenabteilung. Dann machen wir die Blumen. Wieso hast du da benötigt, der Mann? Kevin? Einfach nicht da drauf rumspielen. Even blinken. We zitten nog met ons blinken. Also, dann gehe ich die 2, 3 Minuten. Ja. Langsam bewegen.